Seichtes. Immer heiter machst du weiter. Wechseln, tauschen, hören, lauschen, gehen, walken, labern, talken, knapp und kurz, Fuß und Furz. Poet wie Dichter spielen nun Richter, setzen Beende dem Spuk ein Ende. Es folgt sofort ein klares Wort. Weihnachtshasen, Osterbaum. Merkst du, was du Ungetüm? Es gibt dafür kein Synonym. Der Wolf und die sieben Weißreihen. Der Wolf, der war ein Überflieger, sehr gebildet, Wortverbieger. Doch leider auch ein mieses Schwein, er trank sehr viel, am liebsten Wein. Besser noch ein weißer Kalter, in Fass gereift mit hohem Alter, so bat man ihn an einem Abend, sehr erquickend und erlabend, beim Weinwettsaufen sein Urteil über neueste Reden beim Weinwettsaufen abzugeben. Das erste Glas, es tat ihm gut. Beim zweiten packte ihn die Wut. Im dritten hat er Lust entdeckt, das vierte hat ihn Frust geweckt. Mit Nummer 5 kam er ins Wanken, das sechste Glas, es ließ ihn schwanken. Es zwang ihn schließlich auf die Bank, worauf er zögernd weiter trank, um mit der 7 am Tod zu nippen und wortlos fahl vom Stuhl zu kippen. Kein Atem dringt mehr aus ihm raus. Der Wolf sah schon mal fitter aus. Doch nach so vielem Weingenuss kam leider nun der Exitus. Die Gäste waren sehr verschreckt, durch diesen Vorfall aufgeweckt, wurde jede Flasche kontrolliert, beäugt, beschnuppert und studiert. Am Ende kam der Wirt zu Wort, schob vorher noch die Massen fort und sprach dann zitternd und entsetzt, der Wein war mit Strychnin versetzt. Kopf in Sand. In der Wüste steht eine Büste, ganz aus Sand, wie interessant. Heiße Ware ohne Haare, starrt nur stumm um sich herum. Wie kam sie her ins Flimmermeer? Wohl nicht zu Fuß oder den Bus, auch nicht per Flug oder im Zug. Sie ist halt da, na wunderbar. Was will sie bloß auf meinen Schoß? Ein bisschen laufen oder was saufen? Ich weiß es nicht, wie fürchterlich. Ein Windstoß kommt und der haut prompt das alles platt, was Formen hat. In der Wüste stand eine Wüste.
Hydrologia. Ich chimiere, was sie wohl gerne wäre. So gänzlich sorgenrein von einer Art allein, statt der gespalten Form so fern ab jeder Norm. Vielleicht halb Mensch, halb Tier, Form Frau und hinten Stiel. Oder schön und hässlich, fast gegensätzlich grässlich. Ich chimiere, woraus sie wohl gerne wäre. Ein bisschen wie aus Stein mit glänzend kühlem Schein, doch eher wohl aus Holz mit natürlich warmem Stolz. Vielleicht bricht ihr auch Glas, Mensch, spröde klirrend Spaß, oder knallt auf Fall in ganzem Garnetal. Ich chimiere, wie sie wohl gerne wäre, füllig rund und dick, mit starrem Silberblick. Kleinen, feinen, schmächtig, langsam und bedächtig, vom Fuß auf bis zur Spitze, behaart selbst in der Witze, oder vollends glatt, so wie ein Lotusblatt. Ich chimiere, wo sie wohl gerne wäre, an eisig kaltem Ort, Polarkreis ganz weit vor, in Hitze flirrend Luft mit Wüstensand in Luft. Auf riesig hohen Bergen, im Tunnelreich der Zwerge, oder weiter in der Ferne, im Galaxienreich der Sterne. Ich chimiere, der Reim darf nun ins Leben. Schollenfilet 2. Weit im Meer treibt ein Bär auf einer Scholle weißes Heer. Dein Hirn hat dir ein Bild gemalt, Meer mit Bär und Sonne strahlt. Du baust es aus mit Fantasie, drum schwitzt es schnell, das arme Vieh. An Wärme war auch nicht gedacht, als ich des Reims stark gemacht. Heiße Blut tut selten gut. Weit im Meer, so gänzlich leer, treibt eine Scholle ohne Bär. Der Anatom. Manch Leute, gerade frisch verstorben, werden noch, ehe sie verdorben, gerichtlich angeordnet untersucht. Sie sind dann meistens kühl gelagert, stumm, starr, steif, oft abgemagert und mit weißem Tuch betucht. Man wird sie nun auf blanken Bahren in gefliegste Räume fahren, die sie sicher nie begehrten. Dort wartet dann der Anatom, nebenberuflich Gastronom, um die Reste zu verwerten. Der Kadaver wird zerlegt, Arm und Beine abgesägt, Brust und Schinken tief gefroren. Was führte denn zum Tod des Toten? Kann man ihm noch was verknoten? Hat er Dreck in seinen Ohren? Ist das Herz am rechten Fleck? Wandert gerade eine Niere weg? Sieht man sonst noch was rektal? Die Analyse dauert lange. Den Anatom wird langsam bange. Will er doch in sein Lokal? Denn dort gibt es heute Zunge. Haschee von einer Raucherlunge und Keulen liegen auf den Kohlen. Auch Gulasch sowie Frikassee, Herzragout und Milzsoufflé kann man sich dort holen. Jetzt ist es dunkel, also Nacht. Wird wohl jemand hingebracht und landet nah, man ahnt es schon? Auf dem Tisch des Anatomen, in dessen Brust zwei Herzen wohnen, ist er doch auch Gastronom. Mein Ich. Ich bin nicht klug genug, um klug zu sein. Nicht schön genug, um schön zu sein. Nicht gut genug, um gut zu sein. Nicht groß genug, um groß zu sein. Und dennoch bin ich ich und mein. Nicht dumm, nicht hässlich, schon gar nicht grässlich und erst recht nicht klein.
Der Iberhard hat sich gepaart mit Renate, die ist eine Zarte. Nun muss er fort zu anderem Ort, will zu Annette, die ist eine Fette. So macht er heiter immer weiter, ganz adrett von Bett zu Bett, puppt sich aus, Tag ein, Tag aus. Bis kam dann der Sensenmann, nun rot erstarrt der Iberhard. Tapir und Amor. In eines Tapirs Hinterteil steckt leider Gottes nun ein Pfeil, denn Amor kam ganz unverdrossen und hat sich auf ihn eingeschossen. Liebe, Liebe für euch alle, doch in des Tapirs seltenen Falle folgt dem Pfeil ein kurzer Schmerz. Der Nieste traf des Tapirs Herz, der daraufhin ein Fach verreckt und alle Viere von sich schreckt. Amor wird dies Spiel zu bunt, tut schnippisch seine Meinung kund. Der Tapir ist ein Kunstbanause, ich hab genug, ich flieg nach Hause. Sprach er und es grollt ihn sehr, den Tapir nun, den stört's nicht mehr. Vergänglichkeit. So schön, so jung, so schlank, sportlich, selten krank, ist unsere Jugend wohl, oft triebhaft und frivol. Doch irgendwann dann später kommt jener Übeltäter, der da Alter heißt und euch da niederreißt. Ihr braucht gar nicht zu gaffen, was straff ist, wird erschlaffen. Die Schönheit, sie wird die Jungen auf nimmer wiedersehen. Zeit wird euch umgestalten zu mürrischfaltigen Alten. Ganz lahm und taub und krumm kriegt ihr dann noch herum. Dies sorgt bald für Verdruss. Erst aber, dann ist Schluss. Warmduscher. Charmant, charmant, sprach der rosa Elefant. Er planscht dort in den Wogen unter einem Regenbogen. Er ward wohl arg bespritzt von dem, der noch da sitzt. Es wälzt sich hin und her ein großer rosa Bär. Den nächsten warmen Bruder bezeichne ich als Luder. Er ist Jäger und kein Sammler. Es ist der rosa Rammler. Vom Prinzip her ein ganz Lieber ist der rosa Biber. Sein Name, der ist Hans. Hans hat einen platten Schwanz. Zu alledem noch Hans dazu ein mächtig dickes rosa Gnu. Dreht Pirouetten rund um rund und stelzt sich seine Hufe wund. Mit borstig bürsten Stücken schrubbt sich wer den Rücken und spielt an seiner Flöte. Es ist die rosa Kröte. In glänzend rosa Schein steht rum auf einem Bein ein männlicher Flamingo. Sein Name ist Dolingo. Auch bläht schon ziemlich lüstern ein Nilpferd seine Nüstern. Ich verfall der Prosa, das Hippo ist auch rosa. Fast gänzlich nebenbei, mit prächtigstem Geweih, ist röhrend auf der Hirsch, na wer der rosa Hirsch? So haben alle Spaß, im quirlig unten nass und toben in den Wogen, dort unterm Regenbogen. Thank you.
Jugendlichen lebt. Ein Afrikaner ist nicht blau, er ist ja auch kein Schlumpf. Ich weiß es gar nicht so genau, wie schimmert denn sein Rumpf. Ist er gelb, so wie Bananen, herrlich süß und etwas krumm? Sie merken schon, ich kann's nicht ahnen, der Afrikaner in das bleibt nur stumm. Rot wie Erdbeer? Nein, nicht richtig. Oder lila Aubergine? Warum zum Teufel ist es wichtig, von außen zu beschreiben ihn? Und weiß wie Schnee? Kann auch nicht sein. Viel zu hell der Ton. Der Afrikaner blickt bös drein, ich eile mich ja schon. Europäisch Schweinchenrose? Er lacht, ich hab's genau gesehen. Mächtig bunt ist schon die Prosa, in die die Zeilen übergehen. Wie wär denn grün, so wie das Laub, das Wind den Frühling ziert? Auch nicht nun ja, ich glaub, ich hab ihn schlecht studiert. Als letzter Ausweg bleibt Orange, doch auch das stimmt leider nicht. Schon eher trifft es Café Melange, am Ende des Tunnels ist ein Licht. Der Afrikaner spöttisch blickt, ihm reicht's, er will schon gehen. Beschreibend bin ich eingenickt, ich kann ihn ja verstehen. Vielleicht ist müßig der Vergleich mit Dingen, die wir kennen. Die Menschheit ist zu artenreich, wir sollten sie nicht trennen. Er gleicht uns doch, ist so wie wir, haut eben oder narbig. Der Afrikaner steht bei mir und sagt, er wäre farbig. Nachruf. Es ruhe sanft, zwar schon verkrampft, dann nur noch lau, der Herr Grau. War lange krank, denn er trank oft viel zu viel, ganz ohne Stil. Sein Weib mit Brut gefiel ihm gut, doch Fräulein Besser gefiel ihm besser. Er war ein Räuber und Frauenbestäuber, ein mieser Schurke mit krummer Gurke. Sogar als Dieb war er nie lieb, steil hier und dort in einem Fort. Niemals brav, ständig scharf, erst recht nicht ehrlich, dafür gefährlich. So mancher Feind hat nicht geweint, als er verstarb und fuhr ins Grab. Tief unterm Gras haben Würmer Spaß, zersetzen schlau den Herrn Grau. Sommerabend. Silberstreif am Horizont, die Ferne liegt dir nah. Entschwindest derweil ganz gekonnt, so formlos wunderbar. Schwalben schwirren durch die Luft, die Ruhe besiegt die Stadt. Alles Laute nun verpufft und nichts zu melden hat. Heißes Licht des Tages geht, das Dunkel bricht herein. Ein leises Lüftlein nur noch weht, so schlaft und träumt fein. Thank you.
Sein Antlitz wirkt noch ziemlich fad, ist voll von Babybrei. Der Dichter wächst, er wird zum Mann, beginnt sein Werk zu schreiben. Mal sehen, was er so kritzeln kann, wie wild wird er es treiben. Der Dichter lebt, er ist nie keusch, die Musen werden verschlissen. Beim Schreiben macht er ein Geräusch, als hätte gerade wer geschlafen. Der Dichter, er wird alt und grau, die Worte ihn verblassen. Er trinkt zu viel, das ist nicht schlau, er sollte es lieber lassen. Dem Dichter fällt gar nichts mehr ein, sein Schreibstil wirkt verschlossen. Die Worte bleiben meist allein, das stimmt ihn sehr verdrossen. Der Dichter denkt, ich hab genug, ich male ab jetzt Bilder. Eine Muse küsst ihn klug, das stimmt den Dichter milder. Der Dichter weint, er kann nicht mehr, er möchte nur noch sterben. Die Muse denkt, na bitte sehr, gibt's bald wen zu beerben. Der Dichter schreibt seinen letzten Satz, es soll sein bester werden. Die Lyrik ist oft für die Katz, im Himmel wie auf Erden. Der Dichter ruht, ganz sanft und still, ist wortlos stumm entschlafen. Gab niemand, der ihn hören will. Drum spiel nun Englands Harfe. Die Muse, ja, sie ist bald reich, der Dichter bis ins Gras. Sie angelt sich darauf einen Scheich und hat so richtig Spaß. Die ewige Liebe. Die Zeit verstreicht so seicht und leicht auf Nimmerwiedersehen. Kommst du zu mir, werd ich zu dir für alle Zeiten stehen. Und gehst du fort zu fremdem Ort, dann denke mal an mich. Bist mir vertraut wie meine Haut, ich weiß, ich liebe dich. Applaus. Wenn man mal bewegt wird, dann können wir sagen, dass wir hier im Luftwerk sind.